Den Infinite Drop Shadow Effekt kannst du für alles nutzen, was einen Alpha-Kanal hat, also Transparenz, also vor allen Dingen für Text und andere Sachen. Und ich zeig dir, wie es funktioniert in DaVinci Resolve. Auf geht's! In DaVinci Resolve möchten wir uns aus unserer Effekt-Library hier oben eine Fusion Composition reinziehen und dann damit in Fusion gehen. So, hier wollen wir uns dann eine Text-Plus-Node raussuchen, da unseren Text reinschreiben. Jetzt wollen wir mit Shift-Space einen Directional Blur raussuchen und wichtig ist, dass es der DRBL-Blur ist. Den fügen wir hier dahinter ein und lassen uns den anzeigen, indem wir ihn auf einen Viewer ziehen. Jetzt können wir die Length erhöhen und das ist mir noch zu wenig. Ich stelle das auf 1 und damit siehst du, ist das ein ganzer Streifen. Aber mit einem Streifen können wir nicht so viel anfangen, deswegen suchen wir uns mit Shift Space noch eine Bitmap Node hier heraus. Und wenn es bei dir auch mit dem Directional Blur verbunden wird, kannst du einfach mit Shift gedrückt halten, den disconnecten und dann in den orangen Pfeil von der Bitmap einfügen. Und wenn wir uns die jetzt angucken, dann sehen wir, haben wir einen Streifen. Und wenn wir jetzt das High-Level runternehmen, dann siehst du, bekommen wir eine starke Maske. Und diese starke Maske können wir jetzt in eine Background-Node verbinden. Die ist by default schwarz und wenn wir uns das anzeigen, dann siehst du, ist das quasi unser Drop-Shadow in dem Sinne. Jetzt müssen wir einfach nur noch eine Merge-Node raussuchen und diesen Background in den orangenen Pfeil der Merge verbinden und den Text in den grünen Pfeil der Merge. Und wenn wir uns das angucken, dann haben wir unseren Drop-Shadow, den wir jetzt im Directional Blur einfach umdrehen können, wie wir wollen. Hier im Background kannst du dann natürlich auch die Farbe ändern, wenn du das willst. Und wenn du zum Beispiel dein eigenes Logo mit dem Drop Shadow Effekt verzieren willst, dann machst du folgendes. Du gehst auf den Output der Textnode und wenn beide Pfeile blau leuchten, drückst du einfach mit Alt oder Option gedrückt auf die Verbindung und damit erstellst du eine Abzweigung. Und jetzt kannst du hier, da wo der Text ist, einfach noch was einfügen, indem du dir eine Merge Node reinziehst, direkt auf die Verbindung und dann holst du dir daher, wo du es hast, dein Logo. Ich nehme jetzt hier mal das YouTube Logo und verbinde es in die Merge und kann jetzt das YouTube Logo dahin platzieren, wo ich es haben will und verbinde das in mein Media Out und schon habe ich es auch wieder auf der Edit Page. Und wenn du jetzt noch eine Textanimation mit dem Follower Modifier erstellst, dann sieht das Ganze schon richtig cool aus. Und wie der Follower Modifier funktioniert, das habe ich dir in diesem Video schon mal gezeigt. Also wünsche ich dir viel Spaß. Bis dahin, Kameramagier. Ciao.